Da glaubt man, etwas vom Tango verstanden zu haben. Die folgenden Worte habe ich dem Maestro in den Mund gelegt, nachdem ich sie selber in einer Tangostunde schmerzhaft zu hören bekam. Und du, Esperanza, meine Liebe, du setzt deine Töne wie funkelnde Sterne an das Firmament, strahlende kleine Punkte in der Unendlichkeit, Diamanten, die aufflammen und den Moment erhellen, dann jedoch verlöschen sie und werden vergessen. Und warum? Warum werden sie vergessen? Weil es zu viele dieser Diamanten sind, in einer endlosen Kette von hunderten ermüdenden Höhepunkten, die leer, ausdruckslos und hohl sind, wie der getrocknete Kürbis, aus dem wir unseren Mate-Tee trinken, sind sie ohne Unterlass aneinandergereiht. Du inszenierst unsere Gefühle wie ein Puppenspieler seine Marionetten. Dein Gesang ist wie eine Rose ohne Duft, ein Festmahl ohne Geschmack oder der Körper des schönsten geliebten Menschen ohne einen Funken Wärme. Ich erwarte, dass du Wahrheit und Tiefe in deinem Tango findest, uns jeden Moment genießen oder leiden machst, weil du selber genießt oder leidest, weil du lebst, was du singst. Du singst, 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 du singst.